Ja, hallo, liebe Leute, und herzlich willkommen zum neuesten Video. Ja, wie ihr schon im Titel gesehen habt, geht es um Thema Last Chaos. Und ich möchte euch ganz kurz darum erklären, wie es jetzt weitergeht. Also ich habe mit einem Kollegen ein bisschen geredet und wir hatten die Idee, ein bisschen über Last Chaos zu reden, die Zeit vom Frühjahr und ein bisschen zusammen zu zocken. Und was aber die Bedingung ist, also keine Bedingung, es ist einfach so, wir werden das auf Schweizerdeutsch machen, weil ich rede immer mit meinem Kollegen Schweizerdeutsch. Und dann ist es einfach komisch, wenn ich mit meinem Kollegen rede und dann reden wir Hochdeutsch miteinander, obwohl wir immer Schweizerdeutsch reden, geht einfach nicht durch. Darum, wenn jemand trotzdem schauen möchte und mich vielleicht trotzdem vielleicht auch zwischendurch versteht, der kann so gerne schauen. Und für alle anderen tut es mir leid, aber ja, es bleibt weiterhin so, dass ich auf meinem Kanal Schweizerdeutsch rede. Und ja, das ist einfach ganz kurz ein Video dazu, was dann so in der nächsten Zeit kommen kann. Sicher mal eine Folge und vielleicht geht es auch weiter, mal schauen, wie er Bock hat. Und auf jeden Fall alleine weitermachen werde ich bestimmt nicht, denn für das ist es viel zu langweilig für mich, um da wieder die alte Rolle aufzumachen, das alte Fass wieder aufzumachen, hier ja, mit mir alleine zu schwatzen. Okay, ich hoffe, euch wird das gefallen. Kurze Ansage, es wird dort ums Thema Cash gehen. Wie war es früher mit Cash? Um Thema, wie konnte man sich hochziehen und ja, ein paar andere Themen noch. Okay, bis dann, euer Obscuro 94.